Viele denken ja, Jonglieren wäre kompliziert und schwer zu lernen. Soll es aber gar nicht sein, hat mir zumindest Chantal gesagt. Sie hat mir versprochen, ich lerne heute Jonglieren. Zwar nicht unbedingt so, aber immerhin mit drei Bällen. Zunächst mal fangen wir natürlich mit einem Ball an. Und da ist mir dann wichtig, dass mit einem Ball erstmal der Grundwurf klar ist. Chantals Tipp, werfe den Ball etwas über deinen Kopf, schaue ihm aber nicht die ganze Zeit hinterher, sondern verfolge nur die obere Flugbahn. Und wann ist das sicher? Wenn man 20 Mal in Folge, ohne dass es runterfällt, also bei dir ist es jetzt schon sicher. Dann kriegst du jetzt den zweiten. Ich mach mal vor, also eins, zwei, stopp. Jetzt machen wir der erste, der zweite fliegt, der dritte fliegt, stopp. Also wenn der zweite wiederum ganz oben ist, dann schmeißt du den dritten rüber. Eins, zwei, drei. Nee. Und schön langsam, schön langsam. Halt kreuz und quer. Immer gucken, wo läuft was schief und wie kann ich jetzt genau da anpacken, um das jetzt irgendwie zu lösen. Also ein Ball fliegt immer falsch, dann konzentriere ich mich mal nur auf den und lasse die anderen alle fallen. Die ersten zwei, ob du kriegst oder nicht, egal, und der dritte, der soll dann richtig schön werden. Ja, perfekt. Das wird immer besser, besser. Das geht gar nicht anders. Das ist das Gute beim Jonglieren. Wenn man übt, wird es automatisch besser. Ja! Endlich! Übrigens, Jonglieren trainiert dein Gehirn. Durch die rhythmischen Bewegungen beim Werfen und Fangen werden Körper und Hirn gut durchblutet. Dein Gehirn bekommt auf diese Weise Sauerstoff. Das fördert deine Wahrnehmung und baut gleichzeitig Stresshormone ab. Damit nach drei Würfen für mich noch nicht Schluss ist, hat Chantal noch eine weitere Übung für mich. Endlos! Ja, sehr gut. Ah, ja, es hat geklappt. Ja, schon wieder. Ich gebe zu, ich habe mir das viel einfacher vorgestellt. Da waren richtige Frustmomente mit dabei. Aber dann ist es wichtig, dran zu bleiben. Wenn man es dann schafft, freut man sich umso mehr. Deshalb dranbleiben, dranbleiben, dranbleiben. Dann schaffst du es auch.